Hoi zämme, der Holler. Mein Fleckenland fürs Feierabendbier. Wir fragen jetzt ein paar Leute hier von Kützlingen und Umgebung, wie uns das neue Video «Ein Fleckenland» gefällt. Such dir ein Fleckenland, bau drauf ein Haus und dann nimm mir die Hand. Es gibt genau da wieder, was ich fühle für das Land. Also musst du nicht ganz hören, wenn es dir nicht gefällt. Ich habe wieder ein schönes Fleckchen gefunden. Ich finde es der Hammer. Auch Dings mit dem Hintergrund und alles. Also, wie tun es aufnehmen, ne? Super. Das ist etwas, was sehr tief geht. Das ist sehr schön. Auch das Lied selber, die Wörter, der Text. Es können wir jetzt gerade drehen. Ich bin sehr emotional. Genial, Gut. Genial. Schöne Männer halt auch noch, gell? Ja, und schöne Landschaft. Landschaft. Eben auch. Weißt du? Gut, ja. Wirklich, affengeil. Affengeil. Danke vielmals. Bitte. Such dir ein Fleckenland, bau drauf ein Haus und